Kleiner Exkurs in die Wachtelhaltung. Hier ist eine Henne zu sehen, die sich gerade ein kuscheliges Nest einrichtet. Hör mal genau hin. Genau dieses Geräusch machen meine Wachtelhennen, wenn sie ihre Eier legen. Sozusagen als Vorbote dessen, was kommt. Wenn dieses Geräusch vermehrt im Gehege zu hören ist, weiß ich ganz genau, es ist Zeit, Eier abzusammeln. Aktuell habe ich 14 Hennen und ich bin ja noch absoluter Neuling in Sachen Wachtelhaltung. Und dank der Tipps vom André von der Wachtelfarm Hettstedt weiß ich nun, welches Futter genau das Richtige für meine Tiere ist. Es muss den richtigen Proteingehalt enthalten, sodass meine Tiere auch wirklich ordentlich legen können.